Hallo zusammen! Ihr wisst, dass, wenn ich mit dem Töff unterwegs bin, dass es ein gutes Video gibt. Nein, fängt jetzt an regnen. Okay, ich muss schnell machen. Ich habe mich eigentlich nur mal bei euch bedanken in diesem Video. Wirklich, wirklich bedanken. In den letzten 2 Wochen ist so viel mit dem Account passiert. Wir haben in den letzten 30 Tagen über 1,1 Millionen Personen erreicht. What the fuck? Mit schweizerdeutschen Videos. Und das ist insane. Ich bekomme so viele Messages, Kommentare, Nachrichten von euch darüber, dass euch der Content weiterhilft. Und das bedeutet mir so viel, weil ihr verstehen. Ich habe mit dem Content aus einer Situation heraus angefangen, wo es mir selber ein bisschen verschissen gegangen ist, sage ich ehrlich. Und ich habe angefangen, mit dem Ursprung aus dem Ganzen heraus können, den Leuten etwas zurückzugeben, weil es mir selber auch geholfen hat, dass Leute mir etwas zurückgegeben haben. Und jetzt zu sehen, wo das wir stehen, ist brutal. Und ich freue mich so, ich freue mich noch so auf die hure Journey, was da noch abgehen wird, auf dem Ding auch. Es macht so Spaß und ich fühle mich so erfüllt. Und ich danke euch. Ich danke euch wirklich von Herzen, dass ihr mir das möglich macht. Toothless möchte euch auch Danke sagen. Ja, danke vielmals, dass ihr das andere so unterstützt. Soll ich einen Handstand machen für euch? Ich mache einen Handstand für euch. Wie gar nicht einen Handstand? Danke euch für die ganze Liebe. Oh. Love you, bro.